Hi, wir bauen heute eine Schaummaschine. Dafür brauchen wir einen Kanister, so ein Wasserkanister, wo wir schon warmes Wasser reingefüllt haben, einen Kompressor, einen kleinen Schlauch und so ein Mehrfachteil und einen langen Schlauch und Duschgel, also Shampoo. Jetzt fangen wir an. Wir nehmen den Deckel, nehmen den Schlauch und machen ihn auf. Haben wir so lang. Dann nehmen wir den Kanister und messen das aus, bis er auf den Boden kommt. So, hier müsste es anpassen. Dann nehme ich das jetzt mal hier und stecke das da rein. Das geht ein bisschen schwierig. Jetzt haben wir es. Stecken den Schlauch durch. Und jetzt gucken wir, ob das passt. Passt. Dann nehmen wir jetzt den Wasserkanister, halten das da drunten und füllen mal ein bisschen Wasser rein. Lassen wir es mal kurz laufen. Jetzt brauchen wir dieses Shampoo, so ein Reiseshampoo. Und das machen wir jetzt, wenn der Kanister voll ist. Schütten wir das da rein. So, passt. Jetzt nehmen wir den Kanister wieder auf unseren Tisch. Und nehmen die Shampooflasche, also ein bisschen Shampoo drin. Und drücken das alles dann rein. So, das müsste reichen. So, nehmen wir unseren Schlauch und schieben den da rein. Und das war's dann jetzt schon für heute.